Für manche Staatsgäste ist das 75. Jubiläum der NATO viel mehr als ein feierlicher Akt. Sie wollen sich hier in Washington davon überzeugen, dass die sicherheitspolitische Lebensversicherung für ihre Länder nicht ausläuft. Die baltischen Staaten Estland, Litauen und Lettland fühlen sich von Putins Russland bedroht und hoffen im Falle eines Angriffs auf den Beistand durch die NATO-Partner. Mit den Verteidigungsministern der baltischen Staaten haben mein Kollege John Harris und ich über die Gefahr einer Ausweitung des Krieges in Europa gesprochen. Deutsche Soldaten in Litauen. Die Kampftruppe ist Teil des langjährigen NATO-Engagements entlang der Ostflanke des Bündnisses. Die Sorge vor einem Angriff Russlands ist hier besonders groß. Im exklusiven Gespräch im Rahmen des NATO-Gipfels mit Welt-TV-Chefredakteur Jan-Philipp Burgert und Politico-Chefredakteur John Harris sprechen die Verteidigungsminister von Litauen, Lettland und Estland über ihre Erwartungen an den NATO-Gipfel. Was wichtig ist, das Ergebnis zu demonstrieren, dass wir vereint sind und natürlich auch praktische Schritte zu machen. Und ich glaube, dass der Gipfel ein Erfolg sein wird. Doch über dem NATO-Gipfel schwebt er, ohne Gast zu sein, Donald Trump als möglicher neuer US-Präsident. Die Sorgen vor einem Zerbrechen der NATO hat er zuletzt befeuert. Doch ein Miteinander sei nicht ausgeschlossen. Wir brauchen Nischen, wir brauchen Wege, um mit ihm zu sprechen. Es gibt viele Dinge, wo wir auf einen Nenner kommen können. Beispiel 3%. Unsere 3 Länder sind bereits bei über 3% Ausgaben für Verteidigung. Wir sind der 3%-Club. Wir investieren also in unsere Sicherheit und Verteidigung. Beschaffung aus der amerikanischen Verteidigungsindustrie machen wir auch. Und Chinas Einfluss eindämmen. Da kommen wir auch zusammen. Gerade die Verteidigungsausgaben sorgten zuletzt immer wieder für Streit in der NATO. Deutschland erreicht gerade so 2%. Zu wenig, sagt Hanno Pevkur, der estnische Verteidigungsminister. Wir haben 23 Länder, die über 2% liegen. Vor einem Jahr hatten wir nur 11. Es gibt also einen klaren Prozess und Fortschritt. Da sind 2% zu wenig. Beim NATO-Gipfel stehen auch Verteidigungsstrategien auf dem Prüfstand. Die 3 baltischen Verteidigungsminister sind sich einig, die Vorbereitung auf einen Angriff sei unausweichlich. Das Problem ist, Putin ist in einer Kriegswirtschaft. Er hat über 6% der Wirtschaftskraft in die Verteidigung gesteckt. Wenn man sich vorstellt, Russland ginge wieder zurück zur zivilen Wirtschaft, das würde eine Krise auslösen. Putin braucht also die Kriegswirtschaft und dafür braucht er einen Feind. Nun sei es nötig, dass die NATO sich entsprechend vorbereite.